Ich suche was für den Kopf. Wissenschaft plus 3. Schau ma, ob das hiehaut. Yeah, I'm definitely gonna have nightmares about this. I'm gonna be sick. Identifiziert Braxton Hicks als Fleischer und Velma Ballard als seine Vorgesetzte. Bitte bei Verlust bitte an Ballard, Velma oder den aktuellen Leiter des MSI nehmen. Sind das kranke Bastarde, ehrlich. Ja, ich glaub, es wird Zeit, mit dieser Familie ein bissel aufzuräumen, ne? So, jetzt schauen wir nochmal ins Inventar. Wir haben jetzt da Tarnungsfertigkeiten, die brauchen wir jetzt aber nicht. Wir benötigen irgendetwas, was in die Richtung Dialog geht. Da ist. Schleichen, das ist immer gut. Dialogfertigkeiten plus 5. Okay. So, folgt mir, ihr zwei. Wir haben leider, naja, ein kleines Problem an der Backe kleben, wie man so schön sagt. 12, 2, 9, 8. Ah, das ist Übergang, okay. But what's this? You're tracking blood into the kitchen. Oh dear. You've been nosy, haven't you? Ganz ruhig, das muss kein schlechtes Ende nehmen. Yep, einer meiner besseren Qualitäten. Der mörderische Kannibale beschuldigt mich der Neugier. Yep, einer meiner besseren Qualitäten. How very rude. Time to teach you some manners. Here they come! Unsterbliche NPCs, oder was? Boss! Sind das unsterbliche NPCs, oder was? Da hat jetzt nix funktioniert bei dir. Komisch. Okay, going quiet. Frage, wieso hat jetzt nix funktioniert? But what's this? You're tracking blood into the kitchen. Oh dear. You've been nosy, haven't you? Ganz ruhig, das muss kein schlechtes Ende nehmen, der mörderische Kannibal. Sie greifen uns eh an, wurscht, wenn mer's trauen. Ich würd sagen, die sind ein bissel höher gelevelt wie wir, ha? Komm her, Depperter. Stufe 16, okay. Aber echt zerreißt sie an in der Luft. So, Deppert, jetzt komm her. Nur mehr wir zwei. Du oder ich? Ha? Wer hat mehr Eier? K.O.-Riegel. Eine CCN-Milchschokoladenriegel, gefüllt mit Karamell und P-freien Nüssen. Kohlen. Aha. Fixgriff. Amphetamin in praktischer Pillenform, Scharfschütze, kritischer Schaden plus 15 %. Okay. Wo war jetzt die Mutter? Die muss unten liegen, gell? Hau ma an, das macht mich krank. Ja, ich bin ehrlich gesagt froh, dass ich in der letzten Zeit ein bissel mit die Drogen gespart hab. Okay, wo is der Dog? 46 Meter. Weit is er nimmer. Aber ich glaub kaum, dass mit die Gefahren da draußen sanftmütiger wird. Ach Gott, bitte net. Frage, wie makaber wird denn das Abenteuer noch? Gott. Jackasses incoming! Net! Net! Du dummes Würstel! Depperts! Yes, baby! San wir gut, ha? Schlüssel für den Apothekenvorratsraum. PIT-Modul. Oh, Stufe 16. Ja, jetzt wird's interessant. Was is da hinten? Monarch. Olympus Lovers Point. Bitte was? Olympus Romantikplätzchen entdeckt. Was soll da dran jetzt Romantik sein? Wann's du auf den Planeten den Wirbelwind da, wann's du den Gürtel da anschaust, da umme mit dem Wirbelwind, wann's du jetzt genau schaust, da hinter dieser komischen Wolken oder auch da oben, da schaut es ungefähr so aus wie unser Gasriese, der Jupiter. Okay. So, viel werren mer heit nimmer machen. Mir werren zuerst das machen. Karte. Na komm. Ja, bitte. Velma, und mit ihr möcht ich reden, bevor mer jetzt irgendwas weitermachen. Das muss da hinten sein. Velma. Ja, genau. Hab ich ja gesagt, hörst! Hä? Smells like rat in here. Ah, da is sie. Oh, it does work. I bought some musk from Sebastian Velma. to cover up the saltiness. Trust me, this Wow. Look, you can tell Catherine the new shipment will be ready when it's ready, all right? She's welcome to come up here and pack boxes herself if she's in such a hurry. Immer mit der Ruhe. Wovon redest du denn da, Catherine? Immer mit der Ruhe. Lügen. Catherine meinte, sie würde dich auch in eine der Kisten stecken, wenn du weiter so über sie redest. Did she now? Well, I can see I was mistaken. Because if Catherine really had sent you, there'd be a lot more expletives in your message. I hope you can forgive my temper. This job has been running me ragged lately. First, my autoloader foreman stages a walkout, and now my chief pescatological health manager is missing. Dein was? Braxton. He's in charge of getting the fish fat, but also making sure they don't get too many tumors. He's a real wizard with pharmaceuticals, but he has creative notions of working hours. Comes with living in a free colony, I guess. Er kommt irgendwann zurück. Freiheit kann man nicht einschränken. Dafür habt ihr garantiert Regeln, oder? Ja. Dann spüren einfach, ja. Ich habe schlechte Nachrichten wegen Braxton. That he's got his load on and I'm stuck covering his shift? Braxtons ID übergeben. Er wurde bei den Ruinen von Kannibalen getötet. That's... Wow. I sure feel like an ass now. Kopf hoch, vielleicht kannst du endlich jemanden Besseren einstellen. Ein abscheulicher Tod. Nicht gerade gut, behaupte ich. Ease up. I'm running on a chronic shortage of sleep here. Still, it's good to know what happened to him. And that I ought to start looking for a replacement. Something else on your mind? Was war mit dem Vorarbeiter? Caleb Herrick runs the autoloader operators. He thinks I don't pay them enough for flipping switches and turning dials. So the job's easy, but you're not doing it? Something smells here. I mean, everything smells in here, but something's fishy. Wait. He and his whole crew walked out. Say they won't come back unless I pay them more. Ich kann für dich mit Caleb reden. Wieso zahlst du ihnen nicht einfach mehr? Du kannst sie doch garantiert zur Rückkehr zwingen. Lass uns über was anderes reden. Ich red mal mit ihm. Aber das wird wahrscheinlich mit unseren Dings zu hoch werden. Probieren wir's. You mind slapping him around a little while you're at it? I'm joking. Mostly. Unless you can do it without hurting his job performance. If you can find a way to get him back to work, I'll make it worth your while. Check the yacht club. He's usually there. Reden wir über Caleb. Unless you're here to tell me he's agreed to do his job again, I've got nothing to say. Wieso kannst du ihm nicht einfach eine Gehaltserhöhung geben? Die verrichten doch harte Arbeit, oder haben sie dafür nicht eine entsprechende Entlohnung verdient? Hard workers? They turn dials and flip switches. The machines do all the actual work. I'll wager she don't pay those folks that maintain the mechanicals decent neither. Caleb and his crew have it better than anyone else around here, I'll tell you that much. I don't have the bits for it, plain and simple. Besides, if I make an exception for him, I gotta do the same for everyone. If Caleb wants to keep this job, he'd better get back to it. I'm about ready to hire sublight contractors at this rate. Du hast schon Braxton verloren. Kannst du es dir leisten, auch noch Calebs gesamte Mannschaft zu verlieren? I don't even want to think about that. Or how far behind Braxton's loss alone is going to put us. Fine. Tell Caleb he and his team can have their raise, but I need them back here immediately. Wir sehen uns. Ich liebe Sprachherausforderungen. Ich liebe sie einfach. Wart mal kurz, was haben wir denn da alles? Also wenn ich ohne Begleiter unterwegs bin. Wenn du einen Gegner erledigst, stellst du eine geringe Menge Leben wieder her. Wenn du einen Gegner tötest, wird die verbleibende... Aha. Was haben wir denn da alles? Ja. Und jetzt bei den Fertigkeiten nochmal 10 Punkte vergeben. Wir sind eigentlich nicht einmal schlecht unterwegs, muss ich gestehen. Wirklich. Wir machen, also, wir machen Na. Wart mal kurz. Ich bin jetzt grad ein bissel verwirrt. Wart mal kurz, wart mal kurz, wart mal kurz, wart mal kurz. Machen wir da mal die 40 voll. Dann machen wir da die 35 voll und die 38. Das sollte man auch noch einmal machen, ist wurscht. Und da tun wir die letzten drei dazu. Nyoka, aber bevor wir jetzt da mit ihm weitermachen, werden wir sie mit der Nyoka auseinandersetzen. Jo, genau so ist es nämlich. Dialogfertigkeiten, überzeugen. Und was haben wir da für? Also das ist Wahrnehmung. Okay, das ist. Blocken, blocken, blocken. Na, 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 na. Schleichen plus 7. Na, na. Weil den haben wir ja auf, oder? Warte mal. Stufe 11. Stufe 12. Okay. Hast du bereit? Passt.